hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem zusatz video zu einem sogenannten nachholvideo und zwar hatte ich vorher im riedelfreitag was vergessen zum sagen und das wollte ich eigentlich schon am montag sagen und da habe ich versprochen dass ich es am freitag sagt im riedelfreitag aber weil ich es vergessen hatte möchte ich jetzt in dem kurzen video noch nachholen der ratze down aus dem stadl hat mich gefragt das war am samstag da hat er mich gefragt schwester gisela hat ein kind aus ghana adoptiert kannst du das im video erwähnen und sie beglückwünschen ja und heute hat mich der moonwalker noch mal mit dem satz daran erinnert oder ratze down aus dem stadl hat mich gestern in die kommentare noch mal erinnert warum haben sie am montag nicht die neuigkeiten über schwester gisela verkündet und heute hat moonwalker 34 53 noch mal geschrieben du hast die info von schwester gisela nicht erwähnt bin dann weg hoffentlich hat er mich nicht deabonniert weil jetzt hole ich das natürlich nach und zwar ein herzliches glückwunsch an die schwester gisela wegen dem was ich vorgelesen habe wegen dem kind wo sie aus ghana adoptiert adoptiert hat und ja einfach glückwunsch und ich hoffe das ist jetzt angenommen die entschuldigung dass ich vorher vergessen habe wie gesagt wenn sowas vorkommt wenn ich was verspreche und das kommt nicht dann mache ich halt einfach nochmal ein zusatz video da reiß ich mir auch kein bein aus damit auf jeden fall noch mal glückwunsch schwester gisela zur adoption von dem kind aus ghana ja ansonsten war es ist auch schon wenn es euch gefallen hat dann könnte man daumen nach oben da lassen ihr könnt mich wie immer abonnieren beim abonnieren gibt es eine glocke wenn er da drauf geht so passt die neuesten videos nicht ihr könnt mir meine social medias anfolgen stehen im bild und in der video beschreibung mein zweiter kanal ist in der video beschreibung verlinkt und wo mir post schicken kann steht auch in der video beschreibung ansonsten wünsche ich euch jetzt wirklich einen schönen restlichen tag abend habe die ehre wir sehen uns